Büsi Zeptin kommt diese Woche direkt aus Mallorca und wie immer dürfen dir die Folge Liken, sharen, klicken, surfen, posten, swipen, taggen, snappen. Zappen hat sie vergessen. Hallo Familie! Hallo Vater. Mein Herz hat pöpperlet. Das Herzli pöpperlet immer noch. Die Tränchen sind gekommen, aber jetzt ist die Familie da und die Fasnacht ist eröffnet. Letzte Woche war wieder Fasnacht gewesen. Und was löst das aus? Ja, Glücksgefühl und ich fühle mich happy und natürlich muss ich verkleidet gehen, wie immer, ist ja klar. Auf gut Deutsch gesagt, scheisst es einem einfach gerade ein bisschen an. Hallo! Fasnacht! Geil! Und was macht man an so einer Fasnacht? Schauen, hören, saufen. Letzte Woche war eben wieder Fasnacht gewesen und wie heißt Fasnacht in Deutschland? Ah ja, Germany's Next Topmodel. So exciting! Oh mein Gott! What ist denn so exciting? Ich hätte niemals gedacht, dass ich jetzt hier in dieser Villa komme. Was? Dass ich jetzt hier in dieser Villa komme. That's what she said! Jetzt noch zu der richtigen deutschen Fasnacht, dem Karneval. Da werden immer so wahnsinnig lustige Witze erzählt. Der Gast zu einem anderen auf einer Party. Meine Frau und ich waren 20 Jahre die glücklichsten Menschen der Welt. Weißt du, was dann passiert ist? Wir haben uns kennengelernt. I break together. Ein Knaller! Ja, und auch in Österreich heisst sie in diesen Tagen für einmal Fasching statt Fascho. Ja, meine Damen und Herren, ganz, ganz herzlich willkommen hier in der Raucherlunge. Ich glaube, Caritas spricht man Raucherlounge aus. Ja, nicht so lustig, gell? Ja, ich bin heute schon ein bisschen krank, aber sie macht mich munter. Wunderbar, ich wünsche. Oh ja, bitte, die Austrian Jewelry, wir machen keine Werbung. Gehen wir zurück in die Schweiz, genauer gesagt zu meine Schweiz, deine Schweiz. Da wohnt meine Mami, wie ihr vielleicht schon habt können denken. Hallo Mutter. Wo wir gerade bei Mutti sind. Das gibt's doch gar nicht. Andrea Schafft Merkel. sie das? Andrea Richtig Merkel. oder falsch? Sabit, bitte Andrea eingeben. Merkel. 10 Sekunden Andrea sind nicht so Merkel. lang. Andrea Merkel. Andrea Merkel. Du weißt, wer Andrea Merkel Ja ist. klar, ist unser Präsident, ne? Der Präsident von Deutschland heißt doch anders. Das ist der. Pass sei ruhig, warte. Irgendwas Angelo. Angelo Merte. Angelo Merte. Ja, die Quizkandidaten da vor dem Teddy, die müssten allenfalls noch mal schnell nachsitzen. Weil Nachhilfeunterricht gibt es jetzt auch von Bernhard Russi in Sachen Flirten. Ich habe noch einen Trick, den wir nicht vergessen. In dein Auto solltest du unbedingt das Abschleppseil rein tun. Ja. Das ist dann da. Aber gell, das haben wir schon verstanden. Das Abschleppseil ist nicht für dich, sondern für die, die nicht mehr weiterkommen. Hat Herr Russi da gerade ein Kompliment versteckt? Das Abschleppseil ist nicht für dich. Das Abschleppseil ist nicht für dich. Yo. Yo. You got a gift, my friend. So, und was läuft eigentlich da bei denen oben zu Bern? Da hat mich die Person gestoppt, hat in die Taschen reingelangt, hat gesagt, wenn Sie Kokain, wenn Sie Heroin, wenn Sie Haschisch. Ernsthaft? Völlig umhauend, dass das in Bern möglich ist. Also, ehrlich jetzt? Ich habe ja gehört, RTL hat dem Luzi Stamm schon eine eigene Show angeboten. Der Undercover Drogenboss. Und ich verkaufe euch jetzt noch das Menü 1. Das wäre? Vegetarische Lasagne, vegetarische Lasagne. Wo werde spuken? Lasagne. Was ist denn der Unterschied zwischen Schweine- oder Kalbschnitzel? Schatz, Kalb ist doch das Kleine, ne? Das ist Mu. Kalb. Ja, das ist doch das Kleine. Ja, und Schwein ist Schwein, Schatz. Hä? Das sind dann so die Momente, wo man denkt, ei, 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 ei. So, das war es für diese Woche. Nicht ein bisschen zu laut für Sie? Hä? Ja, ich habe dann einfach die Hörgeräte abgezogen. Das ist nicht so schlimm.